bitte kurz... Oh, da haben wir noch ein paar Preise. Genau, wer kriegt die alles? Der dritte Platz. Hier sind die Preise für den dritten Platz. Das ist einmal Shen, einmal ein Headset, eine Maus und nochmal so eine kleine Arthas-Figur. Und ein plüschiger Pandare auch noch dazu. Also, den Namen, den ich jetzt gleich aufrufe, bitte einen Schritt nach vorne tun. Ungefähr so auf die Höhe hier. Ja? Perfekt. Der dritte Platz beim Blizzard Kostümwettbewerb hier auf der Gamescom 2014 geht an Ann-Kathrin Kühner, Syria. Da kommt noch was, Ann-Kathrin, da kommt noch was. Thomas, komm, ich helfe dir, ich nehme dir was ab. Reicht auch schon. So, gut. Nein, das ist ein bisschen weiter. Weißt du was? Und du kriegst den Thomas auch noch dazu. Thomas, Ann-Kathrin, bist du damit okay, wenn wir das kurz abseits der Bühne stellen? Ja. Ann-Kathrin, kurze Frage, wie lange hast du denn an dem Kostüm gearbeitet? Das sieht nach einem unfassbaren Aufwand aus. Nur so 2 Monate eigentlich. Und das Gebiss, wie tief ist das drin? So weit, dass ich kaum reden kann. Okay, Applaus für Ann-Kathrin, unseren dritten Platz.